Da eine alte Windmühle, ohne Propeller. Moitzen heißt das hier. Moitzen ist nicht Moitzenburg, sondern nur Moitzen. Am 20. Oktober 2012. Hier ein schönes Laub noch dran. Kein Wind, das ist gut. Sonst ist alles unten. Da sieht es immer schön aus. Moitzen. Kleine Ponys da sogar. Hier allerdings verfolgt auf dem Schild ein kleines schwarzes Kind. Eine nicht so schöne Darstellung. Von Kindern. Das ist mir nur so aufgefallen. Das wird auch von früher. Um irgendwie Hass zu erzeugen oder so. Aber das wollen wir alles nicht. Das muss ich nur mal ändern, das Schild. Hier in Moitzen. Moitzen. Das muss ich aber nicht so schön aussehen. Ja. Wer die Zeit. Ja. Wenn diese boa.